Hallo, LibreOffice Calc. Datensätze säubern, vereinheitlichen und automatisch ausfüllen. An einem Datensatz von Postleitzahlen und Gemeinden, Landkreisen, Städten möchte ich einmal ein paar Aufräumarbeiten demonstrieren. Aufbau des Datensatzes ist relativ simpel. Postleitzahl, Gebiet, Stadt, Landkreis und Stadtteil, Gemeinde. Problematisch ist die letzte Spalte, in der die einzelnen Gemeinden mit Semikolon getrennt für eine Stadt zusammengefasst sind. Wie das zum Beispiel an dieser Stelle zu sehen ist. Ich will aber für jede Gemeinde eine vollständig ausgefüllte Zeile haben. Erster Schritt ist also jeweils ein Semikolon durch eine neue Zeile zu ersetzen. Dafür markiere ich den entsprechenden Tabellenbereich und kopiere ihn in Writer. Alles markieren, bearbeiten, kopieren und LibreOffice Writer starten, bearbeiten, Inhalte einfügen, unformatierter Text wählen und bestätigen mit OK. Ich suche und ersetze das Semikolon durch eine neue Zeile und zwei Tabulatoren und das läuft wie folgt: Bearbeiten, Suchen und Ersetzen. Oben bei Suchen nach gebe ich das Semikolon ein, wähle mehr Optionen und wähle regulärer Ausdruck. Bei Ersetzen durch gebe ich ein Schrägstrich N für neue Zeile und zweimal Schrägstrich T für zwei Tabulatoren. Bestätigen mit Button ersetze alle, OK und schließen. Wenn ich diesen Text jetzt zurück zu Calc kopiere, sieht er so aus: Bearbeiten, alles auswählen, bearbeiten, kopieren und eine neue Tabelle mit Datei, neu, Tabellendokument. Bearbeiten, Inhalte einfügen. Und wiederum unformatierter Text auswählen, bestätigen mit OK. Als Trennzeichen ist hier der Tabulator ausgewählt. Dann OK. Um die fehlende 0 am Anfang der Postleitzahl kümmern wir uns später. Die fehlenden Zellen händisch auszufüllen wäre utopisch. Ich bediene mich hier einer einfachen Wenn-Formel, in der ich Calc sage, schaue nach, ob in der ersten Zelle etwas steht. Wenn nicht, nimm den Inhalt der Zelle darüber und schreibe ihn in die leeren Felder. Das sieht in Calc so aus. Ist gleich, wenn, Klammer auf, A4 gleich 0, Semikolon. Dann das Feld darüber, D3, Semikolon und jetzt wieder A4, Klammer zu. Diese Formel muss ich dann nur noch bis zur letzten Zeile herunterziehen und habe einen bereinigten Datensatz. Also bis nach unten ziehen. Okay. Calc ist sehr undankbar, was den Umgang mit Postleitzahlen angeht. Alles markieren, die ganze Spalte. In Format, Zellen, gibt es unter Zahlen, dann Benutzer definiert, die Möglichkeit, eine 0 vor alle vierstelligen Zahlen zu schreiben. Man gibt hier ein als Formatcode 0, dann Raute, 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 Raute und hier sieht man dann schon das Ergebnis, wie es aussieht. Bestätigen mit OK und fertig. Ciao und viel Glück.